Leute, wir wollen mal schön hier durchheizen, ne? Oh, Dennis! Du Spasti, Alter! Komm mal kein Blödsinn, Alter. Komm mal raus, keine Panik, mach auf. Nicht. Was dann hier? Die Wand. Scheiße, Junge! Ja, ein bisschen zu viel. Mach mal. Au, Bananen! Boah! Hat doch noch Putzchen. Was für abhauen, Junge? Du haust ab! Ich dachte... Scheiße! Fast wären wir draufgegangen.